Die Liebe ist das stärkste Gefühl. Sie kann Berge versetzen, sie kann ein Wunder tun, nichts kann die Liebe ersetzen. Die Liebe vergibt, sie trägt nicht nach, sie kommt zur Hilfe eilens. Sie trägt mit des anderen Last, sie ist bereit immer zu teilen. Die Liebe heilt Wunden und Schmerz, vergeltet mit Gutem das Böse. Sie erfreut das Nächsten Herz, sie hilft, wärmt und tröstet. Mein Freund, ist dein Herz mit Liebe gefüllt? Hast du Mitleid mit deinem Nächsten? Oder ist dein Herz taub und kühl? Heilst du nicht zur Hilfe als Erster? O prüfe dich und fühle dein Herz mit Liebe, Freundlichkeit, Demut. Dann wird vielleicht weniger des anderen Schmerz. Kein Raum wird haben die Hochmut. Verbreite die Liebe, sei hilfsbereit. Verschließe dein Herz bitte nimmer. Nimm für den Nächsten immer dir Zeit. Bete, helfe, liebe du immer. Die Liebe ist das stärkste Gefühl. Sie kann Berge versetzen. Sie kann ein Wunder tun. Nichts kann die Liebe ersetzen. Sie kann ein Wunder tun. Untertitelung des ZDF, 2020